Auf Geonosis gibt es ein Sprichwort. Leider kann ich kein Venusianisch, aber es bedeutet für unsere Kämpfer sicher nichts Gutes. Es ist keine Chance. Die Wacht hat die Verteidiger der Galaxis bereits im Stich gelassen. Die Macht starrt. Der Preis des Aufstandes. Ich wollte diesen Kampf nicht. Ihr könnt euch nicht verstecken. Es wird Zeit, dass du niederkniest. Warum habe ich das Gefühl, dass das wehtun wird? Die Macht ist stark. Weiß nicht, wer dir gegenübersteht. Macht nicht, welche Macht nicht. Kommt, wenn ihr wollt. Es gibt kein Entkommen. Weißt du, wer ich bin? Der Wolverine hat eine Teilung zu nehmen. Nein. Nein! Hier könnt ihr nicht dran haben! Oh, bald, das Ründer kann alle wegliegen! Enttäuscht mich nicht, Plansator! Komm her, Jedi. Ich bin deine Linie. Alter! Oh, Mann! Ich bin der Schein. Ich höre es hier. Oh, Mann! Genug. Jetzt. Wir brauchen doppelt so viele Exekutionen, die wir gewinnen wollen. Stop! Ich bin der Schein. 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 Vielen Dank.